Der Multilack 3 in 1 von Remmers. Ein Produkt als Wetterschutzfarbe, Metallschutzlack und Buntlack. Geeignet für Holzbauteile, Metalluntergründe, Kunststoffe und viele weitere Bauteile rund ums Haus. Mit Korrosionsschutz für Metall und Isolierwirkung für Holz reicht ein Produkt für die gesamte Beschichtung. Der Multilack 3 in 1 von Remmers. Vor Gebrauch stets Etikett und Produktinformation lesen.